Oh, ich darf. Juhu. Humor. Ja, die Optionen sind begrenzt im ersten Zug. So. So. Da kommen die Zeitalter 1 Helden aber schon sehr früh. Entschuldigung? Stefan, was meinst du? Die Zeitalter 1 Helden kommen gerade sehr früh. Ja, okay. Gut, das A-Zeitalter, das geht ja auch schnell vorbei. Ja, aber sonst brauchen die was länger, bis die Helden. Also in den ersten 3 Karten von Zeitalter 1 sind direkt mal 2 von den Anführern drin. Was? Ich wollte nicht an die. Nee.
So nett. Ja, nehme ich. Und bei dir alles klar, Stefan? Oh ja. Jobmäßig auch? Bitteschön. Job, Beruf. Ja, Bist so ein Ja, bisschen läuft entspannt ein gerade. bisschen, oder? es geht. Es ist momentan immer noch diese ganzen Corona-Bestimmungen halt ein bisschen verrückt, aber vor allem da man nicht weiß, was am Montag passiert, weil da bei uns die ganzen, wie heißen sie, Anweisungen ablaufen und noch keine neuen da sind, glaube ich. Also vom ganz Deutschland oder nur im Gesundheitswesen? Ne, diese ganzen Besuchsregelungen und Testregelungen. Ah, okay. Ist ja momentan dürfen Besucher und ähm, Mitarbeiter nur ins Heim rein, wenn alle 48 Stunden getestet wird. Also wer das die ganzen Insassen und Personal, oder? Nee, Besucher und Personal. Muss alle 2 Tage getestet werden. Die Besuche müssen alle 2 Tage... Wow. Ja. Das wäre zwar schön, aber... So, der Typ hat sich der Zorn des Khans geschnappt. Wo? Uhuhu. Die Universität auch noch bekommen. Ja, das spielt echt friedlicher Pfad diesmal eigentlich. Bin ich mir gewöhnt von der Agro-KI ein bisschen mehr Kriegstreiberei. Aber für das ist wohl Moonrider zuständig diesmal. Ja, noch ein bisschen stärker. Ja, guck mal, der hat Genghis Khan, da weiß er genau, was abgeht. Ich hatte am Mittwoch meinen ersten Covid-Test. Er war gar nicht so schlimm wie erwartet. Ja, wie gesagt, ich werde wöchentlich momentan 3-mal getestet. Also der Nasentest. Ja. Wow. Das geht alles.
Ja, ist, glaube ich, ziemlich abhängig davon, wer es macht. Wenn jemand so Ja. roboterhaft einfach reinschiebt, ohne Rücksicht und nichts, dann ist nicht so toll. Und ich hatte die Tante so voll gejammert, dass sie ganz zärtlich war. Hilft. Ja, nee, so war echt okay. Ich sehe schon, es spielt wieder keiner strategische Karten. Und diesmal habe ich tatsächlich mal meine 2 Pops da stehen. Ja, ich hätte auch immer eine Reserve, da läuft echt nichts. Jetzt kamen erst die beiden anderen. Ja, vor allem, Extra. solange A-Zeitalter Karten da sind, kannst du problemlos Karten spielen, auch wenn du militärisch schwach bist. Da kommt dir nichts Schlimmes. Ja. Ja, siehst du, jetzt geht's schon los. Ah, da ist er ja. Jo. Und Michi. Mann, ich muss diesen Michelangelo echt, du machst jetzt schon so krass viel Kultur. Durch das Taj Mahal und den Tempel. Das Taj Mahal da. Du hast gar keinen Taj Mahal. Nicht Taj Mahal, hängende Gärten. Sorry. Hängende Gärten und der Tempel geben 3 Kultur extra. Durch die Happy Fests. Krass. Und da ich den jetzt tatsächlich relativ am Anfang des Zeitalters bekommen habe. Ihr macht mal, ich bin gleich wieder da. Ja, wer ist da Kriegstreiber? Du! Nein, der Andi. Oh, das für schöne Sachen da. Bin gespannt, wie viel davon mit mir ankommen.
Also er spielt total riskant, mal, er hat 2 plus 2, die er maximal kann wehren. Er hat eine Militärkarte mit 2 Stärken. Also ein Andi wird ihn so verprügeln und wir hätten, nein, gegen uns kann er das wahrscheinlich noch verteidigen. Ja, ich habe jetzt darauf verzichtet, ihn anzugreifen, weil eben wahrscheinlich die 2 bringt er sicher an. Ja, also ja, ich meine 2 schafft, 2 Karten hat er. Ja, eben, darum. Ja. 3 hat er sogar. Aber der Andi zu ihm sind 6 und 4 Unterschiede, das ist Oh, was soll ich jetzt nehmen? Touch Mahal oder Riesen? Oder beides? Ich würd Schauspiel nehmen. Oder nicht durch Patriotismus, das ist gerade voll billig. Ja, die Lagerreserven, auch noch dort. Ist wieder halb schwer. Ja, ich weiß auch nicht. Komme ich ja perfekt wieder. Ja. Was denn hier? Gut, das Schöne ist, ein Eisen wird ankommen. So? Ja, weil 2 oben sind. 2 ist uns. Hä? Achso, da, das meinst du. Also du musst unbedingt was für deine Verteidigung machen. Du hast 4 Punkte Unterschied zu Andi, das kannst du nicht abwehren. Ja, ich hab Problem, ist gerade was anderes, leider. Ach nein, kann ich nicht. Mist. Ja. Ich bin dabei. Ah, die hätte ich auch gerne gehabt. Läuft er? Einen Moment bitte. Schön. Ach, schade. Greift an. Ja, ja.
Das ist natürlich blöd. Das heißt, ich krieg die Mauer nicht fertig. Schade. Obwohl, 3? Ne, 3 und 2. Schade, ich krieg sie nicht fertig. Der hat aber auch eine krasse Forschung gemacht. Wie man, Ja, durch das Wunder mit ja, aber das ist nur 1. Das ist plus 1. und 2, ja. Das andere hat er noch nicht fertig. Ja, Okay, wenn 2, der das 3, noch fertig 4. hat. Ja. Wo ist denn der? Das Ah, ist der sieben. Führer, okay. Das habe ich ja noch gar nicht gesehen. Mit Masonry kann man ja 2 Phasen eines Wunders für eine Civil Action bauen. Ja, das ist echt unterschätzt. Mit Höherstellen kannst du dann sogar mehrere Schritte, noch 3 oder 4 Schritte gleichzeitig mit einer Zivilaktion machen. Sollte man sich mal überlegen, ne? Ich finde die echt cool, ja. Auch wenn du so ein bisschen zu wenig Erzproduktion hast, sparst du damit natürlich auch extrem bei den Zivilgebäuden. Ja. Und wie läuft's für dich in der Liga? Boah, warte mal, letztes Spiel, was war das gegen Skaven? Oh, nee, das war zum Kotzen, einfach nur zum Kotzen. Erste Halbzeit ausgeglichen und in der zweiten hat er eigentlich 2 Blitzereignisse und damit jedes Mal mir den Anstoß weggenommen und einen Touchdown gemacht. Das war dann 3:1. Ja, das Spiel ist so glückslastig, ja. Frag mich mal. Ich habe jetzt gegen Exen gespielt, die wirklich, also wo der Spieler wirklich nicht gut ist, ne? Das Problem ist einfach nur, in der ersten Halbzeit hatte ich schon 4 KOs auf meiner Seite. Bin da nicht durchgekommen zum Punkten. Davon sind, glaube ich, 3 wieder aufgestanden, sodass ich mit dem vollen Team spielen konnte. Anschlussereignis, mein Ballträger kriegt einen Stein vom Kopf, ist K.O. Und er hatte im ganzen Spiel, ich glaube, 13 Armor Breaks und davon war 7 mal K.O. und eine Verletzung. Aber ich finde das so frustrierend an diesem Spiel. Weißt du, du kannst, ich sag mal, wenn 2 einigermaßen gleich starke Spieler gegeneinander spielen, dann entscheidet halt das Glück. Ja, okay, geht vermutlich nicht anders. Aber in diesem Spiel ist es echt so, dass ein deutlich schlechterer Spieler gegen einen deutlich besseren Spieler einfach gewinnen kann aufgrund von Glück. Ja, das ist vor allen Dingen, ich meine, der hatte 5 von 6 Saurus gelevelt. Einer hatte Break Tackle. Er hat 3-mal mit dem Break Tackle Saurus dann geblitzt. 2-mal davon sogar mit einem One-Die. Und er wurde dafür nicht bestraft. Ach, Tim hatte ich, mit Tim habe ich gestern noch gelabert. Der hatte, glaube ich, noch einen Croxigor, auch wie Break Tackling, sowas. Haben wir uns ein bisschen gewundert, wie man sowas macht. Beim Crocs ist es vielleicht sogar gar nicht so verkehrt, aber nicht als erstes. Nee, der Croxigor ist der schlägt rein, der braucht erstmal einen Block. Oh, Moment schnell. Ein strategisches Gebiet und ich komme als nächstes dran. Nö, ihr 3 seid. Ja, hast aber für günstig bekommen. Ja, nehme ich. Und ich meine, der Break Tackle ist so gut, um rauszudodgen mit Stärke, oder? Und ein Croxigor, den bewegst du eigentlich nur im Notfall. In der Regel bleibt er stehen, der macht Klammerschwanz, der haut rein, aber den bewegst du doch nicht. Deshalb finde ich das völlig... Das ist so ein Nice-to-have-Skill, den du nach 10 anderen, viel wichtigen Skills gibst. Ja. Raid hat mich ziemlich kaputt gemacht gerade. Was mache ich mit euch Kulturtussis, ey? Ja, Stefan, es tut mir leid, du kriegst es gleich noch aus auf den Deckel, aber das ist leider das Spiel. Naja, gehört dazu, ne?
vielleicht kannst du dich ja verteidigen. Ja, ich komme nur 5. Nein! Ach. Nee, dann ist gut. Was klaue ich dir denn? Ja, solange mir kein Gebäude kaputt machst, aber das machst du ja eh, ne? Nee, ich kann dir nur was plündern. Ja, ich brauche Eis. Tut mir leid. Ja, das ist echt in diesem Spiel, Militär ist absolut essentiell. Ja, ich habe blöderweise auch noch die Aristotle-Karte auf der Hand, die mich die ganze Zeit ein bisschen stört. Aber das heißt, ich werde wieder nicht weiterbauen können. Vermutlich nicht. Naja. Super. Also ich warne schon mal, ich habe wieder eine Prügelkarte. Schaffen. Du wirst wieder prügeln dürfen. Drei. 5. Ah. Ja, das wird jetzt hart rauszukommen. Ja, ich kann momentan noch keine neuen Pops kaufen, das ist dann auch noch, kommt auch noch dazu. Ja, du könntest dir aber überlegen, ob du einer aus der Eisenproduktion ausziehst. Stimmt, ich habe da 3 drin. In der kleinen.
Also wenn du noch 2 ins Militär anstecken könntest mit der Taktik. Kriegst du noch 4 dazu, dann wärst du bei 5. Ja, ist natürlich immer noch knapp, aber du musst irgendwas sowas machen. Kartografie kriegst du nicht mehr, die geht weg. Nee, ich werde mir Masonry holen. Obwohl, warte, 1 abbrechen. 2 abbrechen. Oder die Ritter. Das Spiel mehr, ja doch. Wenn ich Masonry kriege, würde ich es mir holen. Die Ritter, Ja, aber jetzt diese Runde bringen mir die nichts. im Masonry aber auch nichts, weil du hast zu wenig Erz. Genau. Ja gut, jetzt prügelt dich natürlich jeder nieder. Ja. Kriegsführung wäre auch nicht schlecht, ist halt ein bisschen teuer. Du kriegst noch einen zusätzlichen roten Verteidigungspunkt. Und das war dann meine... Oh, ich kann eine kleine... Ja, jetzt kann ich eine Mine abreißen. Haha. Ja, das war gar nicht so schlecht. Moment, ich mach trotzdem zu wenig. Das kann ich machen. Ja, bringt nicht viel, ne? Krieg einfach nichts zu Ende gebaut, das ist das Problem. Eins, das heißt... Ja, es tut mir leid, es tut mir so leid. Munade war's, ich bin unschuldig. Was? Ich habe nichts getan. Ja, die Basilika hätte ich jetzt sehr gerne gehabt, ne? Die wäre super gewesen. Die wäre in Kombination... Ich weiß nicht, ob die als Kombination mit Michelangelo funktioniert hätte. Weil das wäre dann echt stark gewesen. Ich bin froh, dass ich euch da was geben kann. Jo, du fütterst uns schön. Ja, Kohle. Bitte? Hey, ich krieg ihn wieder. Schön. Ja, selbst wenn wir die ganze Zeit geradet werden, glücklich sind wir. Ein glückliches Volk von gerateten People. Happy raid, we have been raided. Nee, ich finde es toll, wenn man so eine positive Lebenseinstellung hat.
Was soll ich denn machen? Aber Kultur hast du fett. Ja, solange ich Michelangelo habe. Wenn ich jetzt das Wunder irgendwann fertig kriegen würde, ne, was momentan so ein bisschen in den Sternen steht. Ja, Moment, du raidest mich gerade nicht, ne? Ich habe keine Raid-Karte. Nee, Moonrider. Oder? Nein, nein. Möglicherweise. Bin friedliebend. Diesmal. Mhm. Also diese Runde. Das Lustige ist, dass deine Bevölkerung dich hier überhaupt nicht mag. Ja. Möglicherweise sehe ich da Hoffnung. Oh, sehr nett von dir. Scheiße. Da ist die Population wieder weg. Ach, ich kann ja gar nicht ausspielen, ich Idiot. So hatte ich das irgendwie nicht im Kopf. Ich hätte gern was anderes gemacht, aber naja. Ja, yay, 1. Boah, Andy ist schon bei 12, das ist echt hart. Ja, das ist echt hart. Ich denke, der kriegt +2, wenn er dich attackiert, ne? Was so ein Bullshit, ich das Wunder nicht fertig gekriegt, Ja. krieg. Wer spielt so eine Karte echt? Ich nicht. Ich auch nicht. Der war von Rot.
abgerüstet oder was ist da passiert? Ist nicht. Ach, schade. Ja. Immer auf die Kleinen, schäm dich. Blöder Ja. Sohn des Kahns. Guck mal lieber, dass du unter die ersten 2 kommst, sonst kriegst du keine Ja, Karte. ja, ich weiß. Ich bin schon froh, wenn ich überlebe. Du bist der einzige mit einer erweiterten Regierungsform. Was meinst du, Shudi? Tut das oder tut das nicht? Was denn? Das, was er tun sollte. Ach so. Ja, ist teuer. Ist riskant vor allem. Ja gut, 7 hat 5 Abstand zu mir, oder wenn man kann 3 Karten auf der Hand haben. Ja, ist schwierig zu sagen. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, ob ich es machen würde. Jederzeit. Ja, nee, nicht zu jedem Preis. Kannst leider nicht. Außer er kauft ganz viel. Kann ich eigentlich Engineering Genius gleichzeitig mit Masonry verwenden? Nein. Nicht? Ja, das musst du in einem einzelnen Step kannst du das nur machen. Der kann, So. das ist, ja. Im Brettspiel kann man das vermutlich einrechnen, aber der kriegt das irgendwie nicht gebacken. Also ich glaube es nicht. Das ist ja schade. Ich werde es versuchen. Reicht nicht. Echt? Ja, umsonst kriegst du es nicht. Ja, das ist fast umsonst. Ja, ich bin der mit dem wenigsten Militär. Beim Also letzten Mal, als das- ich 2 reingesetzt habe, habe ich sie direkt verloren. Ja, genau. Wieso verliere ich denn jetzt auch noch ein Gebäude? Ah, die Pest war noch, oder? Ja, Ah, ich verliere danach noch. Nee, ich habe zum Glück genug Bevölkerung. dann versuchen wir mal das mit dem zu kombinieren. Nee, das ist leider eine extra Option.
Ach. Fehlt mir ein Weißer. Okay. Das ist das Tragische, ich kann die Eisenbahn gar nicht nehmen. Naja, kannst du jetzt nehmen. Die macht nochmals eine Runde. Nee, ich kann nicht, weil ich kann mein Wunder nicht fertig bauen. So. Das heißt, Andi hat noch die Chance, mal gucken. Ah, da ist auch noch ein Bau. Nee, Andi schafft es nicht. Das heißt, Moonrider kriegt nochmals die Eisenbahn offeriert. Wieso? Andi hat ja 6. Er könnte fertig bauen. Stimmt. Ich mag die Eisenbahn sowieso nicht. Ja, die ist toll. Für eine Stärke und noch den Erzbonus. Ja, wer ist denn jetzt nicht mehr der Schwächste? Oh! Wir haben einen neuen Kriegstreiber. Infanterie for the win. Ja, aber auch, wenn du jetzt noch Karten kaufst, dann kann er das auf jeden Fall holen, die Reload. Ja, davon würde ich ausgehen. Ne, warte, selbst wenn... Ne doch, wenn du eine Karte... Ne, die rutscht eh noch unten. Die kann er sich Okay, holen. klar. Oh, der Ocean Liner. Er hat sie nicht geholt. Ja, dann. Ja, Moonrider. Ja, ich mag die Eisenbahn nicht. Nee. Nee. Wieso? Die gibt 5 Dann nimm den Ocean Stärke. Liner. Also entweder Ocean Liner oder Eisenbahn. Eins von beiden musst du irgendwie nehmen. Ist er doch weg. Ja, wäre blöd gewesen, hättest du den nicht genommen. So billig. Ja, Kriegst weil du ich den nie sowieso wieder. der Schwächste bin. Oh, Rache ist süß. Ach, er würde eher abwehren können. Aber ich konnte es auch spielen.
kostet der? Ja, 4114. Den schon gerne, ne? Ja, ich kann ihn schon wieder nicht nehmen, Mann. Ich verkack das voll mit den Wundern diesmal. Ja, ich weiß, dass meine Produktion auch hinterherhängt, aber nach dem Anfang. Ja. Ey, für manche Leute ist das gut, wenn sie, dann haben sie keine Verluste mehr an Eisen. Super, ich habe die Karte selbst gespielt. Ja, aber das ist das Problem mit diesen Karten. Wenn man sie spielt, ist man der Stärkste, wenn man sie ausspielt. Ja, genau. Ius fere Gallia illegat. Muss bei mir eigentlich alles upgraden, ne? Plus schon mal nett. Zerstört eine T1-Form, oder?
Ich habe ein Kulturproblem. Scheiß Kultur, echt, wer will schon Kultur? Ja, komm, es sind gerade mal 40 Punkte Unterschied. Gerade mal. Ja, bei der Endabrechnung ist es auch wieder nicht wirklich entscheidend. Ja, naja. Irgendwann ist der Unterschied zu groß, du machst plus 6. Ich komme auch nirgendwo dran, ne? Naja, ich kann meinen Stärkevorteil auch nicht ausnutzen. Ich habe nicht die richtigen Karten, das ist ein bisschen schade. Mein Problem ist, ich brauche eigentlich... Nahrung. Komm noch nicht dran. Macht das Ganze gerade etwas schwieriger. Weil ich gerade eigentlich nichts tun kann. Reserven wären gut gewesen, die sind aber auch jetzt weg. Brauche ich nix. Bringt mir nix. Das werde ich nie bauen können. Bin ich begeistert. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Okay. Mann, dieser Moonrider ist aggressiv in diesem Spiel. Unglaublich. Aber wieso auf mich? Weil du dich, wenn ich richtig gerechnet habe, nicht verteidigen kannst. Ist es möglich? Der Moonrider ist gefährlich, der hat 6 Erz und der Genghis Khan. Wenn der 2 Einheiten baut, dann hat er zweimal den Kavalleriebonus. Das wäre +4. Der hätte noch +6 machen können, also den hätte ich nicht hingekriegt. Darf ich bei Krieg Karten verwenden? Nee, Eben nicht. Was verliere ich dadurch? einen gelben. Nicht so schlimm. 2 gelbe. Wenn du noch einen Stärke machst, nicht. Kriege ich nicht hin. Sonst kriege ich den Ocean Liner schon wieder nicht fertig. Ja, okay, dann musst du entscheiden. Einen gelben Also- oder das Ocean Liner. Ich kann auch keine Population, da müsste ich was für abreißen. Und ich habe nichts mehr, was ich abreißen könnte. Hast du noch jede Menge Dinge, die du abreißen könntest? Ja, ist klar. Ich weiß, du bist jetzt einfach das Opferlamm in diesem Spiel. Naja, Also ich wäre echt auf Moonrider gegangen vom Ausgleich, aber der hat genug Erz, um 2 Einheiten zu bauen, dann macht er +5 und dann sieht schlecht aus. wenn ich das fertig baue, kann ich das nutzen, ohne Pop zu kriegen. Dann spiele ich das aus, dann komme ich zumindest auf 10. Ja, 10 sollte ich hinkriegen. Weil ich habe auch keine vernünftigen Karten auf der Hand. Ja, und ich müsste eigentlich auch noch mal ein Dings wechseln, ne? Wunder kaufen hat irgendwie auch nichts gebracht dieses Mal, ne? Kreml ist auch so scheiße teuer. Gut, auf der anderen Seite, das ist so viel Zufriedenheit, dass sie die 2 Gelben nicht mal wehtun. Höchstens bei der Nahrung.
Frage ist, kriege ich den Kreml irgendwann fertig? Der muss man den jetzt auch nicht holen? Gleich weg. Karten gehen weg, wenn ihr alle spielt. Oh. Das ist ja nett. Naja. Bevor mein Leader weg ist, kriege ich da nochmal schön was rein. Wer war denn dieser nette Kerl? Der Grüne. Ach. Das war ja nett von dem Grünen. Bitte. Ich bin Ein grün. wenig Ich konnte ich auch profitieren. Ganz Ja. Ich bin so ein netter Typ. Ja, bist du ein netter Typ, dass du mir Krieg erklärt hast. Ach, du stehst da drauf, gibst du. Ja, mittlerweile sind es 50 Punkte, ne? Also, Mhm. wenn ich irgendwie meine Economy noch zum Laufen kriege, was wahrscheinlich nichts wird, naja, ne? Ja gut, Moonrise ist natürlich auch... Ist so der gefährlichste hier, denke ich mal. Ja, ich bin zwar, gerade was Kulturen geht vorne, aber ich kann nicht. Genau, du musst jetzt noch deine Eco auf Vordermann bringen. Moonrise halt beides. Und jetzt ist dann Michelangelo weg. Bin ich auch, ist das alles vorbei für mich. Krieg noch +3. Ab jetzt holt ihr auf. Schön. Ja, die kosten auch 5. Also, das bringt auch nichts. Kohle werde ich mir auch ganz lange nicht besorgen können. Ja, du hattest so einen elendiglichen Scheißstart. Du hast so 3-4 Mal geradet. Das ist so hart, sich von sowas zu erholen. Ja, meine ganzen Science-Gebäude und alles sind weggegangen, ne? Meine Mine.
Muss echt schauen, dass man in diese Opferspirale kommt. Ja. Team ist da jeweils auch völlig gnadenlos, aber ja, ist halt Spiel. Schlimm ist ja auch nichts, was gerade irgendwie meine Forschung erhöhen könnte. Oh, das könnte möglich sein. Ja. Da rüstet jemand auf. Wer rüstet auf? Keine Ahnung. Ich muss den nur wieder nachziehen. Ah, cool. Yeah, Terrorismus! Ihr elenden Kulturtanten. Ja, Shooty. Die habe ich gespielt, ich habe so lange darauf gewartet. Ja, und Endlich Ui. kann ich zerstören! muss ich Robespierre, ja, Robespierre kann ich auch in derselben Runde benutzen, ne? Indem ich Yep. ihn ausspiele. Yep. Also du könntest jetzt tatsächlich diesen wunderschönen Republik-Move machen. Ach ja, genau, dann habe ich ja noch eine weitere Aktion.
konnte ich machen. Das ist schön. Nice. Zivilkarten im Wert von 5. Nächste Runde, glaube ich, deine. So, ich spiele mal ein bisschen Barbar. Freut euch. Naja. So, ein bisschen abrüsten bei den Herren. Und dann erklärst du irgendwem noch den Krieg. Bin gleich wieder da. Ah, sorry. Das ist teuer für Andy. Ja, ist auch eine gute Kolonie. Oh, guck mal, das liegt da eine Einheit, ist ja nichts. Oh, du warst so nett und hast mir nur den Zirkus kaputt gemacht. Was sollte ich noch kaputt machen? Also ich wäre aus dem Spiel raus gewesen, hättest du mir die Philosophie zerstört. Echt? Wieso? Jetzt mal ein paar Runden lang keine Forschung gehabt. Ja gut, aber guck jetzt mal, wie du dein Zufriedenheitsproblem... Ach so, bei dir, ich schaue im falschen Moment. Welches Zufriedenheitsproblem habe ich denn? Ja, okay, also ja, bei dir mache ich mir echt keine Sorgen, du bist Opferlamm. Aber Moonrider hat jetzt ein bisschen Zufriedenheitsprobleme. Nö. Was? Nee. Natürlich. Ich hab das Ding wieder gebaut. Was? Du brauchst doch 5 Hertz. Nö. Guck mal die Karten. Ach so, ja gut, okay. Tanks sind gar keine Kanonen. Okay.
21 Forschung auf der Kronkante liegen. Ja. Tut ja nicht so noch. Ja. Wäre für dich eigentlich nicht hier, wer ist da? Einstein praktisch? Ja, Einstein werde Für ich, Ne, für Schutti. werd ich mir vermutlich schnappen, ja. Ja, ich hab den jetzt schon, aber irgendwie punktet der bei mir nicht. Müsste das nicht auch irgendwo +1 geben? +3, wenn du Du, forschst. nee, du hast nur A-Gebäude. Das zählt das erst ab Stufe Ah, 1 okay. Gebäude. Ja, dann nützt der nichts. Doch. Ja, gibt Kultur, wenn du eine Technologiekarte ziehst. Ja, ich wollte eigentlich schon davon profitieren, von der Wissenschaft. Dann müsstest du Journalismus entwickeln und dort einen Typen reinstecken. Ja, das war einmal ein Plan, bevor ich die Arena neu bauen musste. Ja, Aber die zu entwickeln kannst du ja schon mal machen. Hätte ich machen können, hab mich aber für was anderes entschieden. Ja, alles gut. Ich denke mal Militär. Genau. hört doch mal auf mit eurer Kriegstreiberei, echt. Sagt der Kriegstreiber Nummer 1. Hallo, guck mal, ich hab Der ganz... Einzige, der bisher hier schon Krieg geführt hat. Mein lieber Stefan, guck mal mein Bild an. Ich habe ganz schöne Locken und sehe extrem friedlich aus. Isaac? Ja. Boah. Ich nehme jetzt den Einstein einfach, damit Shooty nicht so stark wird. Ah, den hattest du schon genommen, bevor du das wusstest. Wie Tim mich das gelernt hat. Genau. Hören wir alle auf Tim und es kann so gut gehen. Verdammt. Wenn ich das gesehen hätte, hätte ich den Bill Gates nicht genommen.
Stefan? Sorry, das. Was war? Kolonie! Ach, ja. Okay. Nehm ich. Kriegt man das kriegt man direkt, ne? Wie heißt es, Kultur, ne? Mhm. Oder erst am Ende des Spiels? Nee, kriegst du direkt. Okay. Also meine Leute sind so glücklich, ne? Weiß ich, wo mein Problem ist. Mal sehen, was er macht. Also je nachdem, was jetzt passiert, habe ich noch eine Chance im Spiel. Oh, das macht mir Angst. Ja, ich glaube, Monora macht's kaputt. Er versucht auch in die Demokratie zu kommen. Ja, wieso auch nicht? Ja, Wobei, da musst du noch ein bisschen forschen. ja, deswegen macht das mir wahrscheinlich kaputt. Da hat noch nicht mal die Eisenbahn gebaut. Nö. Das wundert mich auch. Produktion hat er eigentlich genug. Ja gut, Entschuldigung, dass ich gerade so über dich in der dritten Person rede, aber ich denke, du denkst nach gerade. ja, +4 ist schon nicht so wahnsinnig toll. Ja. Ich musste die Armee ausbauen. Hey, man Dazu- kommt auch mit einer Armee von 9 zurecht. Ja, mal schauen, wie lange das gut geht. mit neun. Nicht lange. Aber jedes Mal, wenn ich was versuche, geht's den Bach runter. Ja, ich spiele hier eh nicht mehr um den Sieg, also. Ja, würde ich jetzt nicht sagen. Das bist immer noch 40 Punkte voraus. Es sind noch viel zu viele Karten. Ja, die sind schnell weg. Mir wird noch ein, zwei Mal einen Krieg erklärt oder so, oder Plünderungen mit Forschung. Und dann war's das auch wieder. Die rumklaut. Und dann war's das auch. Und ich werde keine Endgame-Dinger gewinnen. Oh, ganz so böse warst du nicht. Gedacht, das geht böse aus für mich.
Schade. Was denn? Ja, hätte ich die Infanterie gehabt, dann hätte die jetzt nur noch Krieg gehabt bis zum Ende des Spiels. Ja, genau das habe ich mir gedacht. Ja, aber es dauert auch noch ein paar Runden, bis ich die Infanterie habe, also. Hier, Engineering Juniors. Kannst ja das Wunder gleich fertig bauen. Ey, wie auch immer der es geschafft hat, mit seiner Produktion jetzt auf eine plus 10 Produktion zu kommen. Also ich meine die KI. Ja, der hat echt eine gute Wirtschaft hingekriegt. Ich weiß aber nicht wie. Also, Er cheatet. ja, genau. Heimlich, still und leise. Aber siehst du, es sind jetzt nur noch 13, ne? Also. Beim letzten Mal, als ich dran, ne, vor 2 Runden. Ja, waren es über 30, also in 10 Runden, über 10 Karten gehen pro Runde raus. Ja, das sind jetzt noch. Ich denke, es ist der zweitletzte Zug für euch. Bei mir vielleicht schon der letzte. Ja, ich frage mich gerade auch, ob ich überhaupt noch auf Militär gehen soll. Ja, ich habe ja auch lange überlegt, soll ich noch die Erzproduktion aufrüsten, aber es lohnt sich nicht. Oder das, was ich jetzt ausgebe für die Erzproduktion, das hole ich gar nicht mehr rein in ein paar wenigen Zügen. Ich habe mir genau eine. Ja.
gehen, oder? Ja, also, wenn du nochmal Krieg möchtest, sag Bescheid. Hey, spinnst du? Was denn? Hat sich deine Cash-Cow gerade irgendwie... Ja, verdammt! Mein ganzer Plan hinüber. Ja, das hätte nicht geklappt, wenn da oben nicht die Raketen auf einmal da gewesen wären. Also meine Great Wall gibt mir jetzt auch +5. Naja, probier es halt andersweitig. Also echt schade, dass du mir die Infanterie geklaut. Ja, glaube ich dir. Da ist doch noch einer. Ja gut, das kommt jetzt zu spät, das bringt mir nichts mehr. Das ist der zweitletzte Zug, definitiv. Deshalb bringt das jetzt gar nichts mehr, hier militärisch weiterzumachen. Ja, ich musste nur zumindest verhindern, dass ich da noch verprügelt werde. Ja, nee, es war klar. Also ich hätte voll drauf geprügelt, kannst dich verlassen. Ja, ja. Schon gedacht. Okay, noch ein Zug, das heißt, Raumfahrt kriege ich eh nicht hin. Den kriege ich noch hin, so. Der Gandhi oder Chaplin? Nein, das ist kein Theater, ne? Hm? Was? Oh. Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Aber ja, jetzt ist vorbei. Ja, nee, kriege ich nicht mehr. Also ich muss auf Abschlussereignisse hoffen. So, die neue Strategie in 3D Ages, ich mache anfangs voll auf Kultur, lasse mich verprügeln und gewinne trotzdem. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde die Sache mit Michelangelo ganz stark am Anfang. Er ist sackstark, was Kultur angeht, ja. Also finde ich sogar stärker als den Khan. Kulturmäßig schon, aber der Khan hat natürlich Kultur plus Militärstärke. Wenn du den Ja, schön klar. spielst, dann farmst du extrem gut. Aber ja, ich find Michelangelo mit den richtigen Wundern natürlich echt stark. Ja, aber du darfst das Militär darfst du nicht so vernachlässigen. Ja, ich weiß. Ist aber schwierig, oder? Ich meine, ja. Mein Problem war, dass ich die große Wand da hier, Great Wall, nicht fertig gekriegt habe. Sonst wäre ich militärisch gar nicht so schlecht gewesen. Mhm. Durch dass ich die in dem einen Zug nicht fertig gekriegt habe. Genau, da wurdest du jede Runde ausgeplündert. Genau. Dann wurde ich 3 oder 4 Runden hintereinander ausgeplündert und kam dann einfach 4 Runden lang nicht weiter. Mhm. Es lag wirklich nur in dieser einen einzigen Runde. Ich weiß gar nicht, wer das... Du warst, glaube ich, auch der mich das erste Mal graded hat, ne? Ja. Ja, und dann haben alle draufgehauen. Irgendwie. Und wie gesagt, durch diese eine Runde bin ich nach hinten gefallen.
Und mit der Great Wall ist halt am Anfang relativ stark. Was? Dass ich das nicht erleben muss. Das war gerade Glück. So. Was kriegen wir denn jetzt noch hin? Wir haben einmal Revolutionsideen. Die spielen wir eh. Ist mir was Kultur gibt, ne? Außer Multimedia, aber nein! Jetzt habe ich einen Krieg. Wieso? Ja, Krieg über Kultur. Habe ich jetzt auf der Hand. So, letzter Zug. Naja. Letzter Zug. Ich bin gleich wieder da. Nochmal ein sinnloser Angriff.
Okay, wieder da, sorry. Also 106 zu 109. Naja, 112, wenn ich fertig bin, aber... Ja. So, wie sieht's denn aus? Ne? Okay. Wow, und die hat voll krass aufgeholt, Kultur. 10, 14 reicht nicht. Für das Wunder. Das reicht nicht für das Wunder. Es ist noch Burger King down. Ja, aber... Das ist doch klar, schaffst du das. 80, 10. Ach, das sind 12. Ah, fuck. Hab ich verzählt. Nee, das sind 16. Nee, schaffst du nicht. Nee. Hey, Tempel bauen, okay. Aber ich muss sagen, du hast dich echt gut geschlagen für das, dass du so verprügelt wurdest. Bist noch voll dabei beim Ergebnis. Ja. Ich habe noch... Oh. Das geht natürlich nicht. Zurück. Ich verliere Kultur. Ich verliere... Ja, Kultur ist völlig überbewertet, glaub mir. Ich auch irgend... Muss ich wieder rückgängig machen? Ich noch irgendwo... Sekunde, ich muss mal kurz was nachrechnen. Aber das mache ich andersrum. Macht das so. So.
Ach, Industry, ja, das ist nix. Technologie. Da hast du mich natürlich voll abgehangen. Militär. Was, da kriegst du... Ne, da krieg ich mehr. Einen aber nur. Ach, Andi gewinnt. Mit einem Punkt. Schade. Was ist da jetzt gleich gerade passiert, echt? Er hat überall die Punkte gekriegt. Krass. Ich hätte jetzt echt gedacht, ich stelle dich so schlecht da. Also dich habe ich, aber den leider nicht.